Diese Mühsal, durch noch Ungetanes, schwer und wie gebunden hinzugehen, gleicht dem ungeschaffenen Gang des Schwanes. Und das Streben, dieses Nicht-mehr-Fassen, jenes Grunds, auf dem wir täglich stehen, seinem Ängstlichen sich niederlassen. In die Wasser, die ihn sanft empfangen und die sich, wie glücklich und vergangen, unter ihm zurückziehen, Flut um Flut. Während er unendlich, still und sicher, immer mündiger und königlicher und gelassener zu ziehen gehört.